unserer. Achso, du, ich hab mal. Okay. Ich gehe rüber nach links. Ich gehe ganz rüber nach links. Ich gehe jetzt rüber zu links. Nee, ich muss hier. Ist mehr Feuerschutz? Ja. Auf 3? Ja, ich will da durch, nicht schießen. Ja, okay. Jetzt. Los. Achte auf die Halle, Mann. Noch nicht. 6, ich komme rüber zu dir. Ja. Auf 3. Sorry. Also, ja. So. Nächstes Mal Bescheid sagen. Nächstes Mal Bescheid sagen, komm, so, ich hab dich nicht gesehen. Ich wusste nicht, dass du das Sorry. Ja, stimmt. Achtung. Ernsthaft? Ja. Das ist auch nicht so, irgendwie geht ihr ja nicht raus, Jungs. So, ich gehe jetzt zurück. Ja. Und hier auch. Ja. Nach oben geht nicht, oder was? Hier? Ja, ich versuch's. Dürfen wir hier hoch oder nicht? Ja, komm rüber. Dürfen wir hier hoch oder nicht? Dürfen wir hier hoch? Ja, warte, ich komm zu dir. Dann komm. Hier ist ja kein Wand, ne? Was? Hier ist ja kein Wand. Vorsicht auf diese. Ja, pass auf. Kann ja überall sein. Pass auf, dieses Treppenhaus auf. Ah, hier ist das, wo ich mit Stefan so ausgerastet bin. Was? Hier bin ich mit Stefan so ausgerastet. 10. Wo? Unten in der Turnhalle, rechte Seite. Ich gehe in den Raum rein. Hinterher? 10. Einer ist links in der Halle. Oh. Ganz links, auf der linken Seite, der war relativ offen. Das ist gar nichts. Wir sehen. Ist das unsere oder nicht? Schieß doch einfach. Fuck, ich erkenne ihn nicht mehr. Ich gehe hier vorne rein und leck das Treppen raus. Ja. Meine schöne Munition. Kommst du mit? Aber nicht hinfallen, ne? Auf das Häuschen. Nein, ich kann noch. Nee, du musst. Nee. Ja, ihr müsst. Du musst erst losrennen und dann schießen, ja. Weil er ja nicht weiß, was er machen soll. Ja, hier ist Achtung, allerdings fertig, los. Licht auf dem Haus. Robert? Schießt du da eher aus dem Fenster hin? Fix regelt das. Wo ist Six? Ist der raus hier? Irgendeiner sendet die ganze Zeit. Wir sind in der Turnhalle, Six. Wir brauchen mehr Leute. Könnt ihr es schaffen? Ah, da stehen welche. Hey! Hier, hey. Da ist einer um die Ecke an der Säule. Du Okay. kannst ihn von da gut treffen. Schieß auf den. Hast du eine Vollautomatik oder? Ja. Hier auf der linken Seite muss er sein. Guck einmal, der kann nicht da kommen. Ja. Ja.
Fuck! Hit! Gegner? Ist das Gegner? Gegner? Ich feuer einfach. Ich habe auf 12 Uhr einen. Noch einen. 3. Ich habe Gegner vor mir. 3 Stück. Benny? Ich habe 3 Gegner vor mir, die schießen noch nicht. Jetzt aber. Ich habe den Gegner bei mir. Die haben jetzt nicht gecheckt, dass ich Gegner bin. What now, bitches? Die habe ich erstmal verjagt am Haus. Wollen wir rein in die Turnhalle? Yes, sir. Das ist ein Gegner. Ist doch gerade einer drauf, Mann. Ja, ich hab doch gesagt, da sind sie. Lass uns rein. Aber schnell, nicht langsam. Auf die Tür. Einer achtet drauf, einer achtet auf die Tür. Ich mach links. Hier rechts. Guck. Ich habe Kontakt vor mir, 12 Uhr. Direkt hier vorne außen. Siehst rechts von dir, rechts von dir, rechts von dir. Hit! Seid ihr noch alle drinnen? Ja. Sollen wir einfach rein? Dann können wir die ganze Zeit jocken. Ich gehe mit ihm, wir gehen rechts zur Treppe. Das heißt, der Typ, der da hinten ist, der wird wahrscheinlich auf uns schießen und nicht auf euch achten. Wir laufen zu zweit dann noch hin. Weil auf der Treppe ist noch einer, aber der wird sich auf uns konzentrieren. Ja, hier vorne ist ja auch länger noch. Ja, der wird sich aber, wenn wir zuerst rausrennen, dann wird er uns sehen. Das heißt, er wird auf euch nicht sonderlich im ersten Moment achten. Ja? Ja, jeder hat liegen, das ist so. Wenn schon mal mitgeht. Der ist da hinten, ne? Kannst du nicht fahren, von da kommt er auf. Und da ist mindestens einer, ist weg. Seid ihr fertig? Das? Los! Danny! Danny, bist du noch drinne? So.
Ist da nur noch der linke drin? Ist da nur noch links hinten drin oder sind da noch mehr? Benni, bist du noch drin?